Die Lea Wirbelwind ist ein aufgewecktes Mädchen. Sie ist 5 und geht in den Kindergarten. Wirbelwind heisst Lea vor allem wegen ihren blonden Haaren, die ganz wild in alle Himmelsrichtungen vom Kopf abstehen. Wirbelwind heisst Lea aber auch, weil sie immer ganz verrückte Ideen hat und weil sie manchmal so einen richtigen Wirbel veranstaltet, so dass sie ihre Mutter ganz durcheinander bringt. Die beiden wohnen zusammen in einer Wohnung in der Stadt, im obersten Stock von einem Mehrfamilienhaus in einer kleinen Nebenstrasse. Die Lea kann aber nicht nur wirbeln, sie kann auch ganz einen sturen Kopf haben. Es gibt Tage, wo die Lea immer etwas anderes will als ihre Mutter. Heute ist so ein Tag. Schon am Morgen im Bett fängt's an. Lea, Zeit zum Aufstehen. Das Morgen ist schon parat. Ich bin noch so müde. Ich will noch ein bisschen im Bett bleiben. Aber du musst aufstehen, Lea, sonst kommst du zu spät in den Kindergarten. Nein, ich will jetzt noch ein bisschen schlafen. So komm, du nicht rummüde. Stand jetzt auf. Die Schokimilch steht schon auf dem Tisch und ich will nicht, dass wir am Schluss wieder pressieren müssen. Aber es ist noch so gemütlich im Bett. Mama, nur noch 5 Minuten. Die Mutter geht zum Fenster und zieht die Vorhänge auf die Seite. Die Sonne scheint Lea mitten ins Gesicht. Schnell zieht Lea die Bettdecke über den Kopf. Aber die Mutter kommt und nimmt ihr die Bettdecke wieder weg. Sie lüpft Lea auf den Arm, dreht sie an den Morgentisch und setzt sie auf den Stuhl. So, und jetzt trinkst du bitte die feine Schokimilch. Die hast du doch gern, oder? Aber heute eben nicht. Nein, heute will ich keine Schokimilch. Oh, Lea, hör doch auf. Dann isst wenigstens dein Müsli. Nein, ich will heute auch kein Müsli. Kannst du mir vielleicht sagen, was du für ein Znüni-Brot möchtest? Ich will gar kein Znüni-Brot. Aber du musst doch etwas zum Znüni mitnehmen. Nein, ich will nicht. Nein, nein, nein. Und so geht das weiter. Die Lea will nicht die grünen Hosen anlegen, sondern die roten. Und sie will keine Schuhe anlegen. Nein, sie will sogar in den Socken in Kinski. So komm, Lea, jetzt hörst du auf, blöd zu tun. Wir müssen wirklich ein bisschen vorwärts machen, sonst kommst du zu spät. Ist mir doch gleich. Ich will heute nämlich gar nicht in Kinski. Ich habe überhaupt keine Lust.